Und herzlich willkommen bei einem weiteren Part von Man of Medan. Und es wird spannend, Leute, es geht weiter. Und ich habe gefressen, ich habe etwas zu trinken da, so, ja, tipptopp, so. Nehmen wir doch gerade einen Schluck und dann drücken wir da mal auf Spiel starten. Ja. Einfach fortsetzen. Ist ja eine Story laden. The fuck? Was ist da los? So. Und dann würde ich sagen, fangen wir doch gerade mal Green Jay Style an. Mit meiner Green Jay Green Bong. Dum, dum, dum. So. Ja. La porte! Vite, la porte! Und wir gehen ab aufs Schiff. Junior. Ja, aber die Szene kennen wir ja schon und dann kann ich den Moment gerade kurz für Info nutzen, und zwar, also Info für unnötiges Wissen eigentlich. Und zwar habe ich jetzt in der kurzen Pause nochmal schnell nachgeschaut und es ist tatsächlich unmöglich, dass im Meer, Entschuldigung, dass im Meer eine Leiche vom Zweiten Weltkrieg immer noch dort wäre. Also, das ist einfach schlichtweg nicht möglich. Dort hätte es keine Leichen mehr drin gehabt in diesem Flugzeug. Schon gar nicht so nicht mit irgendwie noch Fetzen dran oder so. Das ist nicht möglich. Merde. So. Merde. Mais on est où, là? Oh mein Gott. Ja, der hilft euch nicht. Euer Schicksal liegt in meinen Händen, nicht in Händen Gottes. Odin wird euch nicht helfen. Der wird mir helfen, euch alle umzubringen. Los, beweg dich. Ihr Opfer. Ich werde euch töten. Warum bin ich sie? C'est un foutu cimetière. Was für ein Futz, wo ist der? J'espère qu'on est les seuls ici. Aber alle. Da drüben. Hallo. Hat's da irgendwas? Du leuchtest so da hin. Ja, schau, da hat's was. Bleib weg. Ey, Afrika Ray. Bleib weg. Ja, ich bleib doch weg. Los. Aha. Achso, du stehst hinter mir. Hoppla, ich hab nicht verstanden. Ich will an das Ding da, ne Mann. Das Ding ist eine schwimmende Todesfalle. Afrika Ray. Hö, da hängt ja einer. Okay. Fällt das keinem von euch auf? Ja gut. Dann tun wir auch mal so, als hätten wir nichts gesehen. Die Lampe ist runtergefallen. Mann. Nicht cool. Also an so einem Ort wollte ich bestimmt nicht Urlaub machen. Ach nee, ne? The Auf sowas Mask hier of hätte ich gern Madness. verzichtet. Cool. Ja, ich nicht. Geh da rein. Kreuz, okay. Ich habe das nicht gern. Préférerais n'importe Ich bin kein Christ, ich kann nicht gerne Kreuze. Savoir ce qu'on a découvert. Christen haben die Was haben die jetzt wohl mit uns Glauben nicht so einen hohen Stand. Miller. Das sollte mir wahrscheinlich irgendetwas sagen. Aber ich habe mir die Namen von diesen Dudes nicht gemerkt. Ha, da steht einer. Ja, ruf so gruselig da oben steht. Da ist ja nochmal einer, Mann. Oh, Scheiße! Ah! Bin ich schon wieder verschrocken, Mann. Gemein. Da liegt was. Das will ich haben. Oh, you're in the army now. Sie übernehmen morgen Pattersons Wachdienst. Er ist schon wieder krank, ist er komischerweise immer, wenn er im Dienst im Frachtraum 3A blablabla. Okay. Toll, schön für ihn. Ist er immer krank, kenne ich das Gefühl. Wenn mir etwas hart anschießt. Also gut, jetzt kann ich nicht dafür. Jetzt habe ich wirklich Bronchitis, das ist scheiße. Il y a une porte ici. Okay, ihr alle in den Raum. Okay, ein Auge, wenn du meinst. Der hat nicht zufälligerweise noch ein Holzbein, oder? Oh, nee, ne? Eingeschließt. Dunkel hier drin. Licht. Oh. Danke. Wo zur Hölle sind wir denn hier? Das hat doch etwas mit diesem Mandschurei-Gold zu tun. Wir sind Mandschurei. nah an den Koordinaten. Vielleicht ist dies das Schiff mit dem Gold an Bord. Das ist durchaus möglich. Das wäre ja geil. Sitzen wir nicht einfach rum. Wir brauchen einen Plan. Gehen wir zurück zum Boot, verschwinden von hier und bleiben ab sofort für immer an Land. Was haltet ihr davon? Ich habe einen der Typen gesehen mit einem Teil vom Boot. Die Verteilerkappe. Teil des Motors. Ohne sie ist die Duke of Milan nur ein Haufen Schrott. Wir brauchen sie zurück. Während diese Typen nach Mandschurei-Gold suchen oder was sie auch meinen, auf diesem schwimmenden Sarg zu finden, sollten wir die Chance nutzen und nach einem Weg hier raussuchen. Fliss, ich wollte nur sagen, dass das vorhin war wohl ein Missverständnis. Wie bitte? Ich bin wohl also vielleicht etwas vorschnell zu dem Schluss gekommen, dass du irgendeine Art Abmachung mit diesen Typen hattest, aber ich meine, das stimmt ja eindeutig nicht. Die sind ja genauso fies zu dir wie zu uns, also ja. Ich übersetze das mal. Er sagt Entschuldigung. Nun, ich... Deine Entschuldigung ist akzeptiert. Cool. Cool. Mann, ich bin immer noch sie. So, jetzt schauen wir aber mal da rein. Ja. Der Conrad hat sie am meisten mögen. Aber durch meine Dummheit ist der halt tot. Blöd. Aber der Brad mag sie auch noch. Wo ist der eigentlich, Mann? Wo ist der Brad? Den haben wir jetzt, seit die Dudes gekommen sind, haben wir den nicht mehr gesehen. Die hat nicht mal mitbekommen, dass der Conrad tot ist. Der Alex mag sie auch einigermaßen. Und der Conrad. Julia mag sie nicht so. Und wir sind schon auf einem Zuschauer. Herzlich willkommen. So, also, bei ihr ist im Moment entspannt, unschuldig, unsicher, begeistert im Vordergrund. Heroisch und ungeduldig ist ein bisschen im Hintergrund. Okay. Aber, warte mal, Kursrichtung will ich noch anschauen. Schnellboot. Aha. Okay, ja, das ist so. Ich hätte auch keinen Grund gehabt, um es zu benutzen. Warte mal. Junior, ist das echt dem sein Sohn? Maybe. Conrad startete das Schnellboot und fuhr davon. Aha. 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 Ja, toll, super. Hör auf, mir Bilder senden, wenn ich am Streamen bin. Olsen schoss Conrad denn noch an? Der ist noch nicht tot. Antrag. Aha. Aha. Okay. Taucherkrankheit. Ja, Hani. Also das bleibt wahrscheinlich aus. Ja. Die werden wir sehr wahrscheinlich nicht haben. Okay, da hat's ganz, ganz viel zum Anschauen. Zuerst Bild, Bilder sind immer wichtig. S, S. Oh jö. Der ist ja knuffig. Schiffmaskottli. Oh jö. Oh, du süßes Maskottchen, du. Oh, putzig. Und warum haben Sie das Schiff verlassen? Bandenmord, aha. Archäologen sind zwar Gebiet im Irak verschwunden. Okay, bla bla bla. Eine Das Brille. ist sehr seltsam. Nee, ne? Warum ist jetzt das seltsam? Der Was glaubst du, war Was dieses soll so Schiff? Sachen? Uff. Ja, also. Fräulein J. Riviera. Okay. Alex, Hey, Baby. ich hab echt Angst. Ich vermisse dich so sehr. Noch 3 Monate bis zu meinem nächsten Urlaub. Und dann schließe ich dich in meine Arme. 3 Monate. Ich hatte mit den anderen Jungs Landgang. Wir haben ein paar Bier getrunken, aber keine Sorge. Ich bewahre mir alles für dich auf, wenn du verstehst, was ich meine. Ja. Oder er meint Geschlechtskrankheiten bewahrt er sich für sie auf, die er dort an Land bekommt. Das weiß man nicht so genau, was er da gemeint hat. Aber irgendeins von denen, danke. Wie ist die Arbeit? Ich hoffe, dein Chef lässt dich in Ruhe. Ich weiß, du kannst auf dich aufpassen, aber ich fühle mich hilflos, weil ich so weit weg bin und dich nicht beschützen kann. Dieser Nee. Typ, Miller, Oh. hatte wohl echt Angst. Beim Wachdienst in den Laderäumen habe ich viel Zeit zum Nachdenken. Es ist dunkel und unheimlich da unten. Einige der Jungs haben da eine Gestalt herumschleichen sehen. Aber ich trag dich immer bei mir, deshalb wird mir nichts passieren. Schon bald bin ich bei dir, dann suche ich mir einen Job als Mechaniker und wir können heiraten und zwei Kinder bekommen. Wir werden für immer zusammen glücklich sein. In Liebe, Miller X. So herzzerreißend und jetzt ist er tot. Opfer. Tja. Kann passieren, so etwas. Mit der will ich nicht reden. Ah, okay. Dann du. Hey, Hey, ich habe diesen Brief gefunden. Guck mal. zeig. Okay. Es gab Gerüchte über Gestalten unten im Frachtraum. Gestalten? Jetzt etwas genauer? Bitte nicht. Keine Ahnung. Crews sind oft lange auf See. An Bord ist wenig Platz. Dazu ein Lagerkoller und schon drehen einige durch. Sie gehen aufeinander los. Mann, wir Kann sind gerade mal passieren. 10 Minuten hier. Hab diese Notiz bei den Kojen gefunden. Da steht, dass dieser Typ, Patterson, wohl immer wieder krank gespielt hat, wenn er da unten im Laderaum Wache schieben sollte. Ich schätze, das hat er ein paar Mal gemacht. Wie es aussieht, wollte keiner unbedingt da unten sein. So wie ich das vermute, hatte die Crew wirklich Angst vor dem, was auch immer das Schiff an Fracht geladen hatte. Wenn ich nur wüsste, was diese Fischer wollen. Auf der Duke haben sie etwas von Mandschurei-Gold geredet. Ich glaube echt, das Ganze hier haben sie erst geplant, als sie von dem Gold gehört haben. Wir müssen sie im Auge behalten. Das hier könnte ganz schön schief gehen, wenn sie nichts finden. Also, was tun wir? Das Schiff ist zwar scheiß alt, aber vielleicht gibt's hier ein Funkgerät. Und wo sollen wir suchen? Eben. Die Brücke. Auf Deck. Okay, sobald wir eine Chance kriegen, legen wir los. Hoffentlich funktioniert es noch. Okay, also von hier aus kriegen wir nichts gebacken. Wir müssen uns umsehen und nach einem Ausweg suchen. Gut, sei vorsichtig. Okay. So, einen Moment, sorry, ich muss kurz WhatsApp antworten. So. Gut. Ah, und dann muss ich mal noch YouTube anschauen, ha? So, wegen vielleicht Kommentare oder so, die ich nicht mitbekommen habe. So, gut, ja voll. Schmörder, jo, was geht? Würde dir gerne etwas schicken, richtig nice PSN-Nachricht einfach anschauen, wenn du Zeit hast. Ach so. Okay. Ja, aber schick mir so Zeug bitte nicht, wenn ich am Streamen bin, Digga. So, gut. Da haben wir noch was. Ausgang! Hey, hier, guck doch mal. Scott. Fuck. Warte mal. Mal sehen, ob ich das abkriege. Ja, auf das bin ich am Warten. Liegt ja irgendwo etwas rum, was man kann brauchen dafür. Nein. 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 Kaputt. Nein. Es funktioniert so nicht. Wie, ne? Was denkst du? Ich kriege ihn nicht auf. Hier drüben. Nee, ne? Vielleicht können wir ihn aufbiegen und abhauen. Ich weiß nicht, in welchem Zustand das Schiff ist. Könnte eine Sackgasse sein. Einfach dort drinnen bleiben. Soll ich ein Loch in die Wand schlagen? Nein, ich mach das. Wir brauchen eine Ablenkung. Das wird richtig laut. Halt, halt! Vielleicht sollten wir die Tür verbarrikadieren. Versperren halt ich kein guter. Hey! Hey, du dummer, verschwitzter Bastard! Hast wohl Scheiße im Hirn, was? Ihr stinkt wie ein Haufen Fischköpfe. Genau, aber eure Mütter miefen noch schlimmer. Assieds-toi et ferme ta gueule. Halt endlich mal die Lupe an! Dann lass uns verdammt noch mal hier raus! Dam, dadam, dam. Oh. Ja, das ist jetzt ein bisschen sehr schnell gewesen. Doof. Haben wir noch eine weniger. Sind wir nun sicher? Sei still. Das Blöde wäre, wenn wir jetzt alle verlieren, bevor wir wirklich da irgendwie die Story gross vorangetrieben haben. Ja. Da haben wir etwas. Ja, Hat das alle von hier vertrieben? Wer weiß. Ich weiß. Aber egal. Was ist das da? Ah, meine Fresse. Ficke. Alter, Ficke, Mann. Das lässt du raus. Es ist echt seltsam, dass alle einfach weg sind. Als wären die alle mittendrin weggeschnappt worden, was sie auch gerade taten. Das ist nicht möglich, oder? Genau. Oh nein, schau den Nebel am Boden. Oh nein. Okay. Digga. Alter. Nicht cool. Ja, da geht's auch noch rein. Oh nein. Ob Conrad es Hose. geschafft hat? Halt die Er kann Fresse echt weg da. einfallsreich sein, wenn er sich anstrengt. Was soll das denn jetzt heißen? Tja, dann gut. Conrad hat's geschafft. Oh, toll. Hörst du das? Ja, Nein, da unten bewegt sich irgendwas. nein, Was nein. denn? Halt die Ich will gar Fresse. nicht wissen. Wir müssen weiter. Nein, ich verkrafte das alles nicht mehr. Großes Boot, großer Motor. Was ist das? Ja, ein Buch, das sehe ich. Ah, geht ja. Au. Oh. Ich habe in Frachtraum 1 einige Bereiche identifiziert, die strukturelle Schwächen und Risse aufwiesen, habe unseren Schiffsbauer angewiesen, die nötigen Reparaturen durchzuführen. Ich habe dem Captain geraten, bei der Heimreise Vorsicht walten zu lassen, insbesondere bei schlechtem Wetter. Zu große Belastung könnte leicht einen Kielbruch verursachen. Oh. Ei. Es gab Beschwerden über Fehlfunktionen in der elektrischen Ausrüstung. Bei der Überprüfung der Ausrüstung habe ich Zinnwhiskerbildung an mehreren Komponenten festgestellt. Ich weiß nicht, was das ist. Ich habe die Geräte gereinigt und die Lötverbindungen mit Blei repariert. Dies hat die Kurzschlüsse behoben und sollte die Whiskerbildung verlangsamen. Was ist Whiskerbildung? Okay. Steht da wirklich nicht mehr drin? Entschuldigung, dass ich das jetzt nochmal in die Hand nehme. Kann ich da nicht umblättern? Ah doch, schau da. So. Also. Die wöchentliche Generalprüfung von Treibstoff, Öl und Hydraulikflüssigkeit im Maschinenraum ergab einen niedrigen Zylinderölstand als erwartet. Ich kann nicht lesen. Hab die Maschinenraummannschaft zu erhöhter Wachsamkeit und stündlichen Checks aufgefordert, damit bei Druckverlust sofort ein Techniker informiert werden kann. Ich muss mal etwas trinken wieder. Ja, wieder mal runterscrollen. Ach du Scheiße. Das Schiff geriet kurz nach Mitternacht in ein schweres Gewitter. Durch Blitzschläge kam es zu Lichtbögen entlang der Hebeseile auf dem Oberdeck, die schwere Schäden verursacht haben. Derzeit betreffen die meisten Sturmschäden die elektronische Ausstattung, wahrscheinlich wurden diese durch die vorherige Whiskerbildung noch verschärft. Trotz rauer See gibt es keine Berichte über strukturelle Schäden am Schiffsrumpf, aber ich werde eine Nachtschicht einlegen, um eine vollständige Schadensbeurteilung durchzuführen. Nein, falsche Richtung. Steht nicht mehr. 22. Juni ist der letzte Eintrag gewesen. Okay. Tja, Nachtschicht ist wahrscheinlich nicht die beste Idee gewesen. Mein Rücken, ficken. Also, muss da durch. Okay. Was ist denn hier los? Ja, da vorne hat's etwas. Was da mal ein bisschen hinterher sitzen, so ein bisschen. Gut. Ah, das Bild. Moment. Das muss ich nochmal anschauen. Das ist der Alex. Okay, mit ihm muss ich aufpassen. Was ist das für ein Ding? Ein Zombie? Kommen da Zombies? Da, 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 na, na. Da, na, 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 na. So, da haben wir noch etwas. Was ist das? Ah, ein Rattenkopf. Cool. Du drehst langsam durch, Mann. Reiß dich zusammen. Alter, what the fucking hell? Seht das jetzt nochmal? Nein, gut. Moment, der Kollege läutet mir an. So, und ich habe gesehen, wir haben einen weiteren Zuschauer. Herzlich willkommen und fortsetzen. Gut, ja, verschrocken bin ich schon, das ist doch super. Dann können wir jetzt wahrscheinlich gemütlich da durchlaufen, ohne dass noch irgendwas passiert. Und jetzt geht's in den nächsten Raum. Und da kann wieder alles passieren. Ah, das ist gerade easy laggy. Hä? Das ist hier eine. Ah, das ist der. Ah, ja. Da der einäugige Wichser da, der Piraten-Dude. Und dort unten liegt, was wir brauchen. Dankeschön, warum auch immer du das dort angelegt hast. Ich hätte es an seiner Stelle bei mir behalten. Er lässt es dort. Dankeschön. Können wir sie uns schnappen? Wir müssen sie holen. Also wir können nicht mehr. Y a quelqu'un? Tja, ich schätze, das ist keine gute Idee, was? Nein. Ok. Qui est là? Je vous ai entendu. Qui est là? Arrête de crier, j'essaie d'entendre ce qui se passe. Je crie pas. Ta gueule. Je veux savoir où sont les autres. Wir folgen ihm. Nicht aus den Augen lassen. Was soll das? Ich dachte, wir folgen ihm. Wir müssen Abstand halten. So können wir sie überholen. Okay. Ich mach das. Jetzt immer noch der geile Nebel auf dem Boden. Wir sind immer noch nicht sicher. Warte. Bevor wir da einfach weiter latschen, schauen wir da zuerst mal ein bisschen um. Na, siehst du, da liegt noch etwas. Was soll das mit der Kapelle? Oh, großer Gott, warum muss ich mir das ansehen? Ach so, ja, die Kapelle, wo die Särge drin gsi sind, ja voll. Was war das? Hörst du das? Was? Ich höre nichts. Was geht denn hier vor? Ganz ehrlich, ich weiß es nicht. Ich habe keine Ahnung. Irgendwie Zombies oder Geister oder so. Ich bin mir nicht sicher. Ja. Wo lang? Da rein? Ah, ja. Hallo. Warte mal. Wir waren Nein. hier schon. Ich glaube nicht. Nein. Ich schwör's, hier waren wir schon, Alex. Ein Hast du uns im Scheissdreck. Kreis geführt? Wir sind noch nicht in einer Küche gewesen. Hey! Hier steht, heute gibt's Rinderragout. Lecker. Es sieht so aus, als wäre an diesem Tag alles zum Stehen gekommen. Das ganze Schiff ist eingefroren. Also es ist Samstag bei ihnen. Ja. Ah, Mann. Scheiße! Gut. Alex? Was ist denn? Ja, cool. Nicht. Ja, zwar. Gescheiter geschaut. Sieh doch mal selbst. Wow. What? Okay, cool. Jetzt mag ich sie irgendwie lieber. Was ist das? Soupe du jour, Mademoiselle. Als ob du dich in der Küche auskennst. Tja, weißt du, wenn wir heiraten würden, kämst du ja in den Genuss meines kulinarischen Könnens. Aber Hör auf! Ah, Was ich ist könnte das mich denn? im Fall schon noch grösser Ich glaube, machen, wir aber ich müssen hab hier wohl gedacht, es durch. geht da halt mehr ums Spiel als um mich. Also. Ich verschrecke ja schon amig, aber es geht ja mehr um die Spannung vom Spiel als um mich verschrecken zu sehen. Ich habe das nur so als kleines Extra da die Facecam angemacht. So. Oh, die sind nichts gut. Wie sieht's eigentlich mit Dings aus? Mit Geheimnisse. Was haben wir da alles schon gefunden? Ja, wir haben ja gesehen, was abgegangen ist. Irgend so etwas Geistli-mäßiges. Moment. So. Also, 22. Juni 1947. Den Tag haben wir jetzt. So. Das Schiff wurde anscheinend irgendwann in diesem Jahr verlassen. Nee, ne? Hab ich ja jetzt gerade gesagt. So, eine Patrone, die im Flugzeugwrack gesteckt hat. Die B29 ist abgeschossen worden. Ja, das schaut's nicht gewesen. Okay. Der erste Hinweis haben wir noch. Okay, gut. Halt. Hier stimmt was Nein. nicht. Ach nee, ne? Was? Was? Irgendetwas ist mit uns hier drin. Hast du... Ich mein, hast du nichts gehört? Ja doch, dich schreien. Ich habe irgendwas gesehen. Es hat sich in den Und der Schatten Soundeffekt vom Game. Ratten. Wahrscheinlich nur Ratten. Mehr war's nicht. bewegt. Jetzt lach mich bloß nicht aus. Oh. Okay, hier waren wir schon. Bin mir ganz sicher. Wir laufen hier im Kreis. Was willst du jetzt tun? Umdrehen? Hier sind wir schon gewesen. Okay, nein, da mach ich nicht mit. Was? Olle Särge und scheiß Kapellen? Nicht mein Ding, weißt du? Hast recht. Es ist eklig und krass. Wir müssen ganz schnell hier raus. Okay, gut. Können wir dann die Fliege machen? Ja. Obwohl... Was ist das? Weißt du was, wenn wir schon da sind, dann gönnen wir uns. Guck mal. Das ist verrückt. Ist das ein Mensch? Also, war das mal ein Mensch? Was zur Hölle ist hier los? Okay, weg hier. Sofort! Weg, weg, weg! Nein! Hey, der hier hat Brian einen Namen. Carter. Wen interessiert's, wer die sind und was die hier tun? Die sind tot und wir nicht. Und das soll auch so bleiben. Ich weiß nicht, ob das wirklich Sieh eine mal, gute der hier. Idee ist, dass Wie wir für da ein jetzt immer Kind. weiter Will ich nicht vorlaufen. Hauen wir ab. Sie Das sagt sind die ja ganz ganze schön schwere Zeit ab. Schlösser an den Särgen. Warum sind da Ketten und Schlösser? Das ist eine gute Frage. 10 Punkte für Gryffindor. Was ist los? Weiß ich nicht. Oh je. Was ist? Da! Ernsthaft? Willst du mich ausflippen sehen? Können wir einfach hier weg? Was? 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 Okay. Ja, sonst haben wir da innen nichts mehr. Aber... What the fuck ist... Hä? Wahnvorstellungen, oder wie? Sind das gar keine Geister? Ist das Methangas da? Ich hab genug gesehen. Oder sonst irgendwie ein Gas, wo halt mit der Zeit recht durchmacht? Ich meine, also es gibt ja wirklich Berichte über Schiffe, wo gefunden worden sind, wo die komplette Crew tot ist. Und zuerst hat man sich das auch nicht können erklären. Am Schluss hat man herausgefunden, dass in der Ladung viel drin hat, wo irgendwie methangashaltig war. Ich weiß aber nicht mehr genau, was das war. Ich müsste das selber mal nachschauen. Auf jeden Fall, durch das, dass dort dann halt ein kleines Leck drin war, wo das Methan drin war, ist das die ganze Zeit rausgeströmt und hat so dann die komplette Crew umgebracht. Und soviel ich weiß halt eben auch, die sind dann, wie man vorher gesehen hat, mit angstverzerrten Gesichtern und so dort gelegen. Ist aber halt von den Wahnvorstellungen gewesen, die sie vom Methangas hatten. Oh, ja, gesehen, denn so ein das sieht Geräusch? gar nicht gut aus da. Welches? Boah. Warum so blitzeblank? Mist! Hey, jetzt ist nicht die Zeit für doofe Spielchen, im Ernst. Ich halt's nicht aus. Hä, warum sieht der noch so? Es kann doch nicht sein, dass der... Was ist das denn? Nein, lass das. Das ist doch eklig. Jetzt da noch mehr drin? Kann ich da hinten laufen? Nein, okay. Aber da könnte ich noch reingehen. Hallo? Was zur Hölle? Ist der vor Angst krepiert? Echt gruselig. Gas. Okay, der Typ hatte eine Appendizitis. Das ist ziemlich normal. Und dann starb er an einem fetten Herzinfarkt. Das ist gar nicht so normal. #Nö. Nö. Auch mit Medizin kenne ich mich halt nicht gut aus. Hat zwar ja mal in dem Bereich geschafft, aber nicht so lange. Oh, das wirkt nicht annähernd sicher. Hammer. Jetzt hat's dort auch noch einen Typ mit einem Hammer oder was? Oh. Dann nennen wir ihn mal den Hammer Bro. Sweet. So cute. So, und jetzt kommen die wieder. Wohin bringst du mich? Du glaubst, Ah nein, sag das ich dir? aha. Das ist jemand anderes. So, Moment kurz, ich muss schnell trinken. Ja. Sag mir, wo wir hingehen, verdammt! Nein. Du gehst einfach. Geh, lauf, los. Du weißt gar nicht, was du tust. Du machst doch bloß, was er dir sagt. Keine Ahnung, irgendwie ist es da wieder weniger gruselig. Weiß nicht wieso. Da ist Okay, komm raus! Zeig dich! Ja. Verdammt! Okay. Was ist denn das da? Dieser Kahn ist verflucht. Sieh mal hier. Minen. Kurs aktualisiert. Ah, gut haben wir das angeschaut. Aua. Nicht schubsen. Was war das für ein Geräusch? Gar Worüber nichts. redest du? Ich will jetzt kein Wort mehr. Okay. Und schon! Weitermachen, Jay. Einfach weiter. Bitte, du musst das nicht tun. Doch, das muss ich machen. Du bist ja ein Hübscher. Oh Gott, der Typ. Der Ganz Typ ein ist Hübscher. bestimmt immer noch hier. Ich meine, du stirbst hier und dein Geist bleibt da. Ach was. Du hast keine Ahnung, wovon du redest. Ah, warte. Hm. Wo sind all deine Freunde? Ich habe keine Ahnung, Geilste was der Werk, Scheiß was hier er jetzt soll. einfach macht. Aber wir müssen weiter und Olsson finden. Los! Schade, schade. Olsson! Merde! Qu'est-ce que tu fais? Oh nee, ne? Classic. Was war das? Lass mich da hindern. Ich will nicht. Hör auf. Geh doch du vor. Mann. Ey! Lass mich. Wieso? Ich will das Bild aber ja anschauen. Mann. C'est quoi ce bordel? C'est quoi ce Bordell? Was für ein krasses Bordell, Mann. Was zum Teufel? Hallo? What the fuck? Was war das denn? Darf ich jetzt das Bild anschauen? Hä? Wer bist du denn? Ja gut, und wieder zurück durch den Horrorgang. Nein! So. Hallo? Hallo. Ist da jemand? Ich bin da. Oh! Mann! Da schau ich jetzt nicht nochmal rein, Alter. Ah, halber Herzinfarkt, geil. Mann. Ey, nein. Nein, jetzt sind wir da oben. Das sieht nicht gut aus. Nein, Mann. Das ist doch etwas. Mann! Was war hier los? Nicht gut geendet für den. Tüger. Dreck! Scheiße, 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 verdammter Mist! Fuck! Okay, komm schon. Wer blieb auf dem Schiff? Reiß dich zusammen, Arschloch. Komm schon, komm schon! Nein, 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 nein. Don't do it, just don't do it. Nein, blieb auf dem Schiff. Reiß dich jetzt zusammen. Jawohl. Komm schon. Blieb. Mann. Don't do it. Du packst das. Relax. Don't do it. No. Dummes Kind, ey. Blödes Arschloch. Dummes. Ach du Scheiße. Und die Tür ist zu. Ha, jetzt kann man das noch einsammeln. Schön. Hm. Okay. Also jetzt wissen wir, wann wer Dienst gehabt hat. Oder hat. Nicht gut. Hallo? Hallo. Wer ist da? Niemand. Das ist nicht gut. Nein, Mann. Siehst du nicht? Kein Kommentar zu dem. Okay. Gut, dann kein Kommentar. Nö. Hau zu. Ja. Und wieder gerade Leiche vorbei. Das Einzige ist dann noch dahinter. Dir Gott. Ein bisschen Gas muss sein, dann kommt der Spaß von ganz allein. Wir müssen wieder vorbei. Stopp. Hallo? Und das sind einige. Heilige Scheiße. Was ist denn hier passiert? Mhm. Gruppenfoto. Warte, ich bin auch dabei. So, habe ich Screenshot gemacht. Cool. Hallo. Verflucht. Sehr gut. Toll. Classic. Perfekt. Wunderbar. Ja, Mann. Ja. Wir sind gefickt. Ja, mach auf. Jetzt reicht's mir. Oh nee, ne? Ist jetzt wieder aufgegangen. Was? Das ist. Oh. Sehr gut. Oh. Nein. Was war das da eben? Ich will es wirklich nicht wissen. Ganz nah. Ja. Materialanforderungsformular. Menge, Beschreibung. Ein Atemgerät, ein Filter, vorgesehene Ausgabe, ja. Eingabe von Private Gordon Young. Abgelehnt. Falls abgelehnt, Grund der Ablehnung. Private Young wurde schon eine Gasmaske zugeteilt wahrscheinlich. Geh weg dort. Senfgas. Vielleicht sind sie hier durch. Ja, oder da. Was haben wir da? So. Ich will aber erst noch rein. Mhm. Tom, wenn das rauskommt, geht es auf deine Kappe. Sieh zu, dass es erledigt wird. Was denn? Ah, warte, warte. Nimm das nochmal. Vielleicht steht sie auf der hinteren Seite. Ah! An den Särgen sind Schlösser anzubringen, sobald sie in der Wasseraufbereitungsanlage sichergestellt werden. Diese Särge unterliegen der Geheimhaltung. Sie müssen rund um die Uhr eingeschlossen und bewacht werden. Kein Mitglied ihrer Einheit darf Zugang zu ihnen erhalten. Okay. Wir sind auf 3 Zuschauer. Herzlich willkommen. So, dann gehen wir da wieder raus. Ja. Gut. Und Klettertour. Ja. Alex? Was ist das Julia? da gewesen? Hallo? Oh, Bild. D-Tön. Oh. Cool. Helikopter gelandet auf dem Schiff. Könnte etwas Gutes heißen. Muss nicht. Aber könnte. Nicht gut. Scheiße. Was haben wir da? Skelette. Skelette. Skelette? Wo ist eure Haut? Wo ist die ganze Haut? Aha, die Haut ist abgezogen worden, oder was? Ich sollte das nicht sehen. Das ist maybe wahr. Nimm der mit. Sehr gut. Irgendeine Meinungsverschiedenheit. Sie wollten über die Funksituation unterrichtet werden, die zu folgen und so. Ohne Erfolg, okay. Okay. Herunterlassen. Warum? Besser. Besser. Verschwinde! Ist zu. Ah, nein. Nein, ich höre das nicht. Ich höre das nicht. Okay, gut. Dann müssen wir dort runter, ha? Ja, no. Alex? Julia? Oh, Scheiße! Habt ihr den Typ gesehen, der dort steht? Franke Scheiße. Und hinter ihr ist gerade die Tür zugehört. Hey, bist du sicher, du weißt, wo wir hingehen? Was geht hier vor sich? Ich glaube, da hat gerade einer müssen nüssen. Oh, eine Patrone. Ha. Ist das kein Hinweis? Wenn man sich das wirklich immer alles hin und her drehen, oder was? Nein, das ist kein Hinweis. Na gut. Ah. Irgendwie das Haar im Mund. Ja. Wortschüchterli. Hä? Hä? Okay. Boah, ey, die scheiß Flüge, Mann. Was in Gottes Namen ist das? Scheiße. Hä? Die. What the fuck? Dieser Ort ist seltsam. Nee, ne? Was geht hier vor sich? Keine Ahnung, da läuft Blut aus dem Brunnen. Und schon ist es ein bisschen weniger schön. Okay, also da hat es bis jetzt nichts Spezielles. Das Klavier. Kann man das benutzen? Ja. Hm. Bin ich gerade zu stoned oder haben sie die Schockmomente jetzt gerade ein bisschen verkackt? Ah, nackig. Hab nichts gesagt. Haben nichts gesagt. Gar nichts. Oh, das ist nicht gut. Für euch. Fuck. Nee, Mann. Obwohl, wenn ich es jetzt nochmal mache. Ah, geht nicht. Okay. Tja, schade. Komisches Buch. Aber ich muss schnell etwas zu trinken holen. Ich bin gerade wieder da. Uno Moment. So, Green Jay wieder da. Glaub, hoffe ich. Ja, voll. So, einen Moment, wir können gerade weitermachen. Erkunde den Ballsaal. Cool. Bin ich dran. So. Oh. Schweigend mögen die Krawalle sich versammeln. Aus fünf soll sie bestehen. Fünf von reinem Geist und Körper, drei weiblich und zwei männlich. Das ist nicht schlecht. Ich fänd's noch besser mit vier weiblich und ein männlich. Ja, aber alle von erster Geburt, gehüllt in Kapuzen, Siegel. Wisset um die Bedeutung für den Magus und für das spirituelle Wohlergehen Jünger, das vor dem Fest von Akramahamari, das ist so geil, Ritual vor Tereskeia abhalten müsst, um zu bannen mit der Macht der Krawalle die Dämonen. Das Pentagramm nun zeichnen und an jedem der fünf Primärpunkte stehe. Hey, hey, scheiße. Wir haben gar nicht genug Leute für so etwas, hä? Okay, egal, dann müssen wir das eh nicht machen. Der fünf Primärpunkte stehen. Eine Jungfer, der sie ihre Sinne beraubt, soll in der Mitte des Pentagramms ruhen. Nun erhebe die Versammlung mit dem Schwert in der Hand voll Inbrunst ihre Stimme zu der Anrufung des Soras. Nein, hallo. Bin noch nicht fertig gewesen. Wie sie steht geschrieben, wir fünf an jedem Ende stehen, doch können einander die Hände reichen. Pentagramm, auf ewig die fünf Spitzen, Macht erfüllt, wendet euch um 90 Grad nach und zeichnet das Unizirsus. Rufet an fünf Spitzen, wir glauben das Schwert voran und proklamieren mit fester wir dienen, wendet gerade nach und zeichnet Okuvernale Sigille, das heilige Symbol. Nun in Ehrfurcht, wendet euch nun nach Norden, ruft mit Überzeugung. Machst du Blättern? Die fünf Spitzen wir opfern, Seite 34. Jeder der fünf trete einen Schritt zur Mitte und verharre in der Haltung von Ram. Steht gemeinsam ein. Habe ich zu lang gebraucht? Dort hinten ist wieder der Raum gewesen. Hey, dort komme ich raus, aha. Oh, nein, tu ich nicht. Blöd. Scheiße. Okay. Das ist jetzt unerwartet gewesen. Ist das jetzt einfach der Tod, der uns jagt, oder wie? Da steht hinter uns auch noch jemand, ha? Ah, er. Und wir sind wieder im Wasser. Ich muss da durch, okay. Das sieht immer ganz normal aus. Oh, ja, das ist weniger gut. Ah nein, das ist der andere. Ach so. Hast du erst jetzt gecheckt, der da. Oh, das sind mehrere von ihm. Das ist der mit den Tattoos. Komm schon! Ja, auf Tattoos achte ich. Der andere hat Tattoos gehabt. Er nicht. Was? Bist du okay? Geht so. Danke. Das wär's gewesen. Tut mir leid, aber das war Mein Arm richtig steckt so. in der Wand. Er oder wir. Ah. Oh. Bist du jetzt? Komm schon! Weg hier! Ist das jetzt eine Mischung von diesen beiden Wolden, oder was? What the fuck? Langsam wird das Spiel verwirrend. Hä? Komm schon! Mist! Er ist hier! Was ist denn, Prinzessin? Liebst du mich etwa nicht mehr? Oh. Und dort hinten steht wieder der Dude. Haben wir ihn mal da, der Bibliothek. Ist uns vorbei? Der gute Dude. Mist! Hat nicht viel gebracht, okay. Das ist gut. Oh mein Gott, vielleicht ist er weg. Nein. Hi. Gott sei Dank. Ja, ich bin's. Und jetzt los. Himmel! Hier ist es nicht sicher. Nee, ne? Gönnt auf dem scheiß Boot da, Mann. Sind wir hier sicher? Nein. Ich glaube. Ja, ich glaube, wir sind hier sicher. Ha! Da haben wir ihn wieder, unser creepy Dude. Es gibt eine Wendung spiritueller Natur. Nicht? Herausgefunden, was los ist, wie man's aufhält, wie man das Leben ihrer glücklosen Passagiere rettet? Hätte ich das schon können. Hoffe ich. Obwohl die vorigen Schiffspassagiere daran wohl gescheitert sind. Gab eine Menge Tote Ja, nee, damals. Ne? Ach nee. Was du nicht sagst. Lassen Sie mich helfen. Mit Okay. einem Hinweis. Ja, gell? Nun dann, wie sag ich das nur? Womöglich sind hier Kräfte am Werk mit einem wissenschaftlichen und vielleicht auch einem politischen Hintergrund. Nicht übernatürlich. Hm? Vielleicht begreifen Sie langsam so einiges? Dass alles und jeder vielleicht dem Anschein nicht ganz standhält. Ich hoffe, das hilft. Und wollen Sie nicht gern herausfinden, was Ihre glücklosen Seelen von all dem halten und wie Sie vielleicht weitere unnötige Tragödien verhindern? Na los, weitermachen. Bis bald. Ja, also. Das überschreibt sich ein bisschen mit meiner Theorie, Hey, die ich schon die ganze ist alles Zeit ein bisschen in Ordnung? habe. Wovon redest du da? Vorhin im Frachtraum. Du bist wild schreiend rausgerannt. Was? Alles okay? Ja. Perfekt. Was ist nur auf dem verdammten Kahn los? Ich habe echt das Gefühl, dass da irgendwas, was Böses, etwas wirklich Böses am Werk ist. Gehen wir das Ganze doch ruhig und vernünftig an, okay? Was ich dort gesehen habe, da waren diese alten Soldaten. Sie lagen überall. Sie waren tot. Doch dann standen sie auf. Das klingt gerade gar nicht mal so verrückt. Alex war nicht der Einzige, Alex. Wovon redest du da? Da liefen so Dinger herum mit seinem Gesicht. Mit Alex' Gesicht. Es war so furchtbar. Julia, ich würde doch nie... Das weißt du doch. Ja, ich weiß, aber... Das kann doch alles nicht wahr sein. Eins davon vielleicht. Aber doch nicht der ganze Scheiß. Das kann kein Zufall sein. Hier muss doch irgendwas vor sich gehen. Was wissen wir denn jetzt sicher? Was ist real? Bin ich verrückt oder sind wir auf einem Geisterschiff? Das wollte ich auch gerade sagen. Wir sind nicht die Ersten, die hier komisches Zeug sehen. Es scheint, dass auch die Wachen panische Angst vor etwas hatten, das sie im Frachtraum sahen. In einer Notiz stand, dass viele GIs sich vom Wachdienst drücken wollten, weil sie Schiss vor irgendwas hatten. Was denkt ihr, ist wirklich mit dem Kahn hier passiert? Kein Plan, Mann. Das Jahr auf der Zeitung war 1947. Habt ihr Gold gesehen irgendwo? Es ist Zeit einzusehen, dass hier kein Gold ist. Wir hätten es schon gesehen. Das ganze Schiff ist seltsam. Dreckig, stinkend, seltsam. Ja. Und ich hasse es. Dieser Ort ruft einfach total schlechte Gefühle hervor. Wir wissen mehr als vorher. Wenigstens etwas. Die Zeit wird knapp. Wir müssen uns jetzt entscheiden. Wir müssen hier weg. Ohne die Verteilerkappe kommen wir hier nicht weg. Wir brauchen sie. Moment. Hier muss doch ein Funkgerät sein. Das könnten wir benutzen. Ja klar, sofern es noch funktioniert. Mal sehen, wie wir darauf kommen. Und wieder aus dem sicheren Raum raus. Kein Witz. Ich glaube, wir sind komplett am Arsch. Nee, ne? Hört sich verrückt an, aber haben die das Flugzeug abgeschossen, zu dem wir getaucht sind? Das kann verdammt gut sein, da das so ein grosses Geschoss war. Das habe ich mir jetzt eben auch gerade gedacht, in dem Moment, wo ich sie in die Hand genommen habe. Was wäre denn gewesen, wenn wir das Ding nicht mitgenommen hätten? Geht's darauf? Leider nein, aber ich halte meine Augen offen. Hoch, da kann man klettern. Hey, wie wär's mit etwas Hilfe? Ich glaube, da geht's nach oben. Och, nee. Hilf mir hoch. Okay. Mucki-Frau. Ich zieh dich hoch. Ja. Oh. Sieht so nach einem Point of No Return aus, Mann. So als müssten wir jetzt nicht mehr zurück, aber ins Schiff. Das ist schön. So. Hier drüben. Hier kommen wir durch. Ja. Ach, come on. Yes. Quetsch, quetsch. Quetsch. Ah, meine Hand! Ja. Zuerst mal rumschauen. Da geht's wieder runter, ich will nicht runter. Tja, das ist schon mal Minuspunkt für meine Theorie, dass wir nicht mehr runter müssen. Habt ihr das Funkgerät? Nein, aber es muss ein Funkgerät auf dem Schiff geben. Da muss eins sein. Okay. Ich bin nicht sicher, wie unsere Überlebenschancen zurzeit stehen. Hier stimmt was nicht. Wenn man nach San Francisco will, ist diese Route total verrückt. Sieht so aus, als wollten sie sich anschleichen. Ein Versteckspiel auf dem Ozean. Aber die aktuelle Route, das macht ja völlig keinen Sinn. Warum sind sie denn da hin? Also, ab dem ersten blauen Ding, was so raufgeht, da macht es keinen Sinn mehr. Ich meine, kleine Abweichungen, okay, aber das da, das sind mehrere tausend Kilometer Abweichung. Komisch. Nimm. Ich höre das Funkgerät. Das Schiff kam vom Kurs ab, schlechte Sicht, mieses Wetter. Sie verloren die Orientierung. Mhm. Okay. Funkgerät. Guck mal. Nicht zu fassen. Das Ding funktioniert echt noch. Oh, Funktechnik hat sich in 70 Jahren kaum verändert. Solange Saft da ist. Ich probier's mal. Ja, gehört. Ah, es geht doch. Ein Zahlensender. Militärkanal. Fragen wir nach Hilfe. Hey, hey, hört das jemand da draußen? Hallo! Oh, Scheiße, da ist wer. Falls uns jemand hört, wir sind auf einem alten Frachter. Unsere Koordinaten sind ungefähr 12 Grad 30 Minuten Süd, 151 Grad 20 Minuten West. Bitte, kommen Sie schnell! Wir sind in Not! Wiederholen. Wiederholen. Over. Wir sind auf einem Frachter, verlassen, groß und alt. Hallo! Hallo! Hört mich jemand? Bitte, kommen! Hey! Seht mal hier! Das muss irgendwo hinführen. Vielleicht können wir den Strom wieder anschalten. Wir brauchen Strom für das Funkgerät. Sollte einer hierbleiben, falls uns jemand anfunken will? Ich gehe. Natürlich. Ich schaff das. Ich sollte runtergehen. Hey, kleiner Bro. Was gibt's? Ich glaube, ich sollte dich befördern. Wie klingt Medium, Bro? Was soll denn? Wovon redest du? Du hast dich bewiesen. Und das voll in der Schusslinie. Der Vergleich hinkt mächtig. Nicht, wenn die Metapher der Knaller ist. Bin beeindruckt. Ehrlich. Und was meinst du? Ich mach das. Ich verliere dich nicht an dieses Dreckschiff. Ich komme mit. Hey, was? Julia, nein. Bist nicht mein Leibwächter. Ich kann auf mich aufpassen. Ich bin hier der Captain. Von irgendwas. Und der Captain sagt, ich komme definitiv mit. Okay. Du und ich, Fliss. Das heißt, Brad fliegt zurück. Schön lieslich gewesen. Noch am Leben? Hm. 21. Juni, das fällt mir ganz jetzt auf. Da unten alles klar? Mir geht's gut. Könnt ihr was sehen? Keine Ahnung, wo wir sind. Ich warte hier beim Funkgerät. Hey. Funktioniert hier noch. Ja, was? Hier lang. Sieht aus wie der untere Bereich des Schiffs. Was du jetzt sagst. Dir ist klar, dass ich nach Stunden abrechne? Nach Stunden? Ich dachte, wir wären längst beim Minutentakt. Notiert. Auf der Rechnung. Eigentlich, aber ich kann das dann alles anschauen, wenn ich mit dem Timmy unterwegs bin, genau. Schau dir das mal an. Schau, da unten. Ist wohl der Maschinenraum. Ja, stimmt. Gehen wir runter. Nee, ne? Ich hab gedacht, wir schauen es uns jetzt von oben an, dann funktioniert alles wieder. Shit! Keine Leiter mehr. Ich kann mich hier fallen lassen. Hey! Ja. Bist du okay? Ja, klar. Komm runter. Au. Fuck! Gottverdammt! Was? Hast du das nicht gesehen? Nein. Natürlich nicht. Was denn? Ja, ich glaube, ich sehe zum ersten Mal seit langem wieder klar. Nichts davon passiert wirklich. Nichts hat mich angegriffen. Aha. Keine komischen Untoten. Nichts von dem Scheiß, der uns allen Angst macht. Ich glaube, das liegt an diesem Dunst. Ja, da könntest du recht haben. Vielleicht ist das der Schiffscrew damals passiert. Ja, vielleicht schon. Könnte das irgendwie mit dem versunkenen Flugzeugwrack zusammenhängen? Ich weiß nicht. Vielleicht kam es zum Kontakt mit dem Schiff und nur eine Theorie. Wow. Okay, dann mal weiter. Da liegt etwas. Also. 22:37, halbe Kraft voraus bestätigt, Motordrehzahl angepasst. 23:10, Standard voraus bestätigt, Motor auf Standarddrehzahl. 23:45, Lieutenant Young meldet sich zur Wachablösung, Motor wurde auf Standarddrehzahl übergeben. Keine ständigen oder gesonderten Befehle von Brücke, Cheftechniker, keine Probleme oder Gefahren im Maschinenraum. Lieutenant Young war nüchtern und in guter mentaler Verfassung zur Übernahme der Wache um 24 Uhr. Gezeichnet G. Phillips. Lieutenant J. G. Phillips um 0 Uhr vom Wachdienst abgelöst. Maschinenraum inspiziert, Überprüfung von Ausrüstung und Maschinen vor Antritt der Wache durchgeführt, keine Probleme. Lok überprüft, derzeit Standarddrehzahl, keine neuen Befehle von der Brücke. 0:08 Uhr, volle Kraft voraus bestätigt, volle Kraft voraus. Äußerste Kraft voraus bestätigt, Motor. Moment, Entschuldigung, ich muss nochmal schnell aufscrollen. Ja, da steht nicht welches Datum. Äußerste Kraft voraus bestätigt, Motor auf Maximalleistung. Befehle vom Cheftechniker, Strom von sämtlicher verzichtbarer Beleuchtung und Ausrüstung abschalten. Okay. 1:05 Uhr, Cheftechniker führt Notinspektion im Maschinenraum durch. Hey, sieh mal. Das Stopp. Schiff lag vor Anker. Um 12:30. 3 Minuten später Befehl zum Anker von der seichten Wasser. In seichtem Wasser erhalten. Okay. Komisch. Vielleicht haben sie dort gemerkt, dass schon etwas nicht stimmt. Darum sind sie dann in seichtes Gewässer gefahren, um da mal Pause machen und so mal alles in Ruhe anschauen. Und eben Notinspektion vom gesamten Schiff dann sozusagen. Hier ist er. Hey, es läuft noch. Kein Wunder, dass der Strom dauernd ausfällt. Das Ding funktioniert kaum. Leg den Schalter um und dann nichts wie weg. Okay, So. Gehen wir wieder hoch. Falls wir einen anderen Weg finden. Hilfe! Sie müssen uns helfen! Hören Sie mich! Bitte! Wie ist Ihre Lage? Over. Wir sind in Gefahr, okay? Wir stecken hier tief in der Scheiße und brauchen Hilfe. Over! Rettungsteam ist unterwegs zu Ihrer Position. Over. Scheiße! Ei, Lauf shit. schon! Los! Mann! Ja, ich halte das uraltes Funkgerät. Ah, warte. Da durch. Hey, schau mal. Das Kreislaufgerät. Wie kommt das Das da haben hin? die Fischer wohl von der Duke. Ob es noch funktioniert? Vielleicht noch ein paar Minuten Luft übrig. Lohnt sich das denn? Das hält uns doch nur auf. Nee, vergiss es. Es ist zu schwer, um es mitzuschleppen. Nein, Wir nehmen es mit. Teile des Schiffs sind komplett unter Wasser. Je sais ce que t'essaies de faire. Tu veux me tuer? Hein? Mais c'est moi qui vais me tuer. C'est moi seulement où est ce putain d'or? Der hat mir umgebracht. Je t'ai dit de la fermer, sale menteur! Ferme ta gueule de merde! Tu dis n'importe quoi! Tout ce que tu racontes, c'est des conneries! Alors, ferme ta sale gueule de merde! Oh. Maintenant, c'est moi qui viens le chercher. Les esprits des morts viennent me chercher. Ah. Nein! Ich werde euch finden, ihr kleinen Scheiße! Wo ist das Problem, all das Gold zu teilen, eh? Es muss doch wohl genug für alle da sein, mehr als genug. Wir hängen hier zusammen hin, oder? Aber ihr wollt mich ausboten. Mann, ich hasse das. Lasst ihr mich lieber hier krepieren. Aber... Hey! Wie stabil glaubst du, ist die Tür? Das wollte ich dich gerade fragen. Okay. Keine Bewegung. Und keiner von euch verwandelt sich hier. Umdrehen. Sachte. Ganz sachte. Okay. Okay. Und keine Verwandlungen. Und Hände hoch. Sachte. Nein, nein. So doch nicht. Keine Verwandlungen. Steck das Ding weg. Dann wird niemand verletzt. Glaubt ihr, ich wollte jemanden verletzen? Ich hatte doch keine Wahl, oder? Er ist auch in euch, nicht wahr? Ist er doch. Ah, nicht nochmal! Es verwandelt sich wieder! Was? Was meinst du? Bleib weg! Bleib weg von dem Dunst! Hey, da ist nichts, Mann! Dieser Dunst! Nicht einatmen! Halt! Was für ein Dunst! Was macht der? Er lebt! Macht Sachen lebendig, die es nicht sein sollten. Er ist jetzt drin. Hier bei uns. Jetzt. Komm erst mal runter. Stopp! Stopp! Er ist in uns drin, nicht wahr? Leg das Ding weg, los! Was redest du da? Du sagst mir, was ich tun soll? Ihr habt ihn eingeatmet. Es passiert gleich. Ich spüre es. Aha. Okay. Gut. Da war etwas im letzten Raum. Nebel oder Dunst vielleicht. Ich hab's ja gesagt. Hast du eingeatmet? Nein! Nein, ich meine, wir haben die Luft angehalten. Wir haben keinen Dunst in uns. Ach, wirklich? Ich weiß, ihr seid alle Taucher, aber das kaufe ich euch nicht ab. Wir sind hier unten, seit Stunden. Könnt ihr so lange die Luft anhalten? Haltet ihr sie jetzt auch an? Oh Gott, der Dunst ist in mir drin, oder? Er ist in mir, nicht wahr? Ich spüre, wie sich alles in mir dreht. Er verwandelt mich. Innen drin. Nein, Mann. Da ist kein Dunst in dir. Ich sehe das. Schluss! Lügt nicht! Ihr seht es doch alle in mir, nicht wahr? Ihr lügt doch alle. Der Dunst ist in mir. Ich bin von innen auf. Hey! Hey, halt, tu's nicht! Scheiße. Oh mein Gott. Mist. Fuck! Verdammt. Der ist völlig durch. Noch älter als sein kleiner Junior. Es wird ja wirklich immer besser. Eine Sackgasse. Wir müssen zurück. Tja, jetzt haben wir das Tauchgerät nicht mehr. Scheiße. Nee, ich werde hier nicht ertrinken. Niemals. Ah, fuck. Das ist einfach toll. Du sagst es, Mann. Hey! Hey, was ist los? Seid ihr okay? Bitte seid okay, bitte seid okay. Ich muss hinterher. Nein, nein. Wir müssen da runter und nach dem Rechten sehen. Scheiße, ist was passiert? Ich sehe nach, ob es ihnen gut geht. Bleib du hier beim Funkgerät. Komm schon, was, wenn du da unten stirbst? Was dann? Ich werde keine unnötigen Risiken eingehen und komme zurück, sobald ich den Generator finde. Alles wird gut. Pass gut auf dich auf. Ich rufe Hilfe, sobald das Funkgerät Gib wieder doch läuft. einfach. Also komm auch ja schnell zurück. Da lang. What the Chiefterli. Aber weißt du, mit ihm habe ich doch eigentlich eine Gasmaske aufgesammelt. Was ist jetzt mit der? Wo hat er die liegen lassen? What the fuck? Das ist aber fucking hell. Das ist aber nicht auf dem Schiff gewesen, würde ich sagen. Ja, wir gehen wieder zum Lesen. Und alle Stabsoffiziere unsere Such- und Rettungsmission in der Gegend haben wesentlich mehr Ergebnisse erzielt als erwartet. Unglücklicherweise besteht jetzt ein Mangel an Särgen für Erwachsene, wenn die sterblichen Überreste eines Vermissten in der Wasseraufbereitungsanlage ausfindig gemacht werden, muss unter Umständen ein kleinerer Sarg genutzt werden. Ah. Das muss Hawkins sein, der Ärmste von ihm ist fast nichts übrig. Ich weiß, dass das nicht ideal ist, Leute, aber wenn seine Leiche erstmal zu Hause ist, bekommt er ein vernünftiges Begräbnis und den Respekt, den er verdient. Fürs Erste müssen wir uns damit abfinden. Jetzt wissen wir, wem der kleine Sarg gehört hat. Das ist kein Kindersarg. Zum Glück. Hallo? Ah! Mann! Das hätt's jetzt wirklich echt nicht gebraucht. Voll! Schifteli! Mann! Kommt mir bekannt vor. Geh dort weg. Das ist das einzige Gefährliche auf dem Schiff. Geh dort weg. Et il me regardait, regardait, droit dans mes yeux, à travers moi, avec leurs yeux, avec leurs putains de grands yeux. Tu me crois pas? Non, moi je te crois pas. Arrête ça, arrête de me regarder. Tes yeux sont trop. Non, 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 bordel. Je vais te crever les yeux. Oh, fous le camp avec tes yeux. Je t'en prie. Ah! Bleib weg! Im Ernst! Hey, entspann dich! Wir wollen einfach nur hier raus. Niemand muss verletzt werden. Wow, langsam. Keiner will dir was tun. Oh, ruhig, ruhig. Wir finden eine Lösung. Das ist echt keine gute Idee. Scheiße, Idiot. Wo kommt die her? Da? Da haben wir ja die Ursache von dem ganzen Scheiß. Weg da, komm schnell da weg! Ist wahrscheinlich Schwefel, hä? Ganz sicher Schwefel geladen und von der Schwefeldampf kommt das. Aber dann nicht drauf. Wir Raus da. So. Nein! Das killt uns jetzt beide, ha? Mann! Aber Alter, ich bin der Scheiß am Spammen gsi, ey. Ich hab dir gesagt, mach's nicht! Mann! Dumme Fotze, ey. Ja, wieder einer verkackt. Aber da kann ich jetzt nicht dafür, das hat jetzt einfach mein Getippe nicht angenommen. Meine Fresse, Alter. Nervig, Mann. Ja, jetzt ladet es erst mal ewig. Läuft. Ja. Und jetzt? Hätte das nicht sollen passieren, oder was? Kann ich nicht dafür, wenn ihr das so scheiße macht. Alter, jetzt aber wirklich, was soll das? Ah. Okay. Kann losgehen. Hätte ich alles richtig gemacht, hätte niemand müssen sterben. Ha? Okay. Helikopter ist aber nicht gekommen. Aber ich glaube, wir haben es durchgespielt. Also, Schwefel ist an dem Ganzen schuld gewesen. Schwefel ist gel und dort ist ein gelbes Pulver rausgekommen. Also wird es wohl das gewesen sein. Er hat immer, wenn ich mal wütend oder enttäuscht war, kam er mit seiner Theorie an über unendlich parallele Realitäten, die eventuell existieren könnten. Und es war egal, wie schlimm die Dinge aussahen. Es gab immer ein paar andere Realitäten, wo alles noch viel schlimmer war. Du hattest recht, Kleiner. Verfickt recht. Er wollte uns Hilfe holen. Aber er weiß nichts über Boote oder Segeln. Ich hoffe nur, er lebt. Er ist okay. Gott, hätten wir uns doch nicht getrennt. Was? Wer? Scheiße. Ja, das habe ich gedacht. Scheiße. Das war's. Nein, Story. Man of Medan. Ein Weg auf Singleplayer. Es gibt aber noch ganz, ganz viel zu entdecken. Das war's. Game over. Fertig. Zumindest für heute. Sie könnten es erneut versuchen. Vielleicht klappt es ja besser beim nächsten Mal. Kein schlechter Versuch. Manche leben, manche sterben. Hm? Alles ihre Schuld. Gracias, Ich señor. schätze, wenn der Vorhang sich senkt, ist man entweder bereit oder nicht. Alles dreht sich um Entscheidungen, nicht wahr? Entscheidungen in Eile, in Panik, gefällt mit dem Herzen statt mit dem Kopf. Oder umgekehrt? Manchmal haben diese Entscheidungen erst sehr viel später Konsequenzen. Aber es gibt Konsequenzen. Es gibt immer Konsequenzen. Wir wissen aber immer noch nicht, was es mit dem Flugzeug auf sich hat. Bis zum nächsten Mal. Vielleicht in Little Hope, vielleicht auch anderswo. Gewiss ist, es gibt ein nächstes Mal. Das ist unvermeidlich. Das ist so, Bruder. Ihr habt es gehört, es gibt es nächstes Mal. Es ist unvermeidlich. Won't you spare me over till another year? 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 Oh, death. Oh, death. Won't you spare me So, und over till eben. another year? Alles genauer schauen wir dann, wenn wir mit dem Tim am Zocken sind. Ich hätte jetzt auch nicht gedacht, dass wir das heute gerade durchzocken. Ich muss ehrlich sagen, es ist nicht so krass, wie ich es mir vorgestellt habe. Der lebt noch. Okay. Machen? Das Ding hat also von allein ein SOS gesendet. Ist wohl ein echtes Geisterschiff, was? Wow. Was zur Hölle ist das? Was zum Teufel? Au. Oh. Das Schiff hat wieder einen Bewohner. I just saw someone in the woods. Whoever it was, they're gone. Going to Scarborough. Okay, very good. Who's there? I fashioned her with my own hand. Andrew! Help me! Es geht weiter. Ja, Mann. Ah. 2020, ihr habt es gesehen. Wir freuen uns drauf. Little Hope. Das hat aber heftig ausgesehen, Little Hope. Ah, so geil. Jetzt schauen wir noch Sammlung. Also ich habe nicht alle Bilder gefunden. Auch nicht alle Geheimnisse. Sind das nicht alles US-Soldaten gewesen? Ah. Das haben wir alles noch nicht. Okay, also da gibt's noch einiges an Hinweis zum Finden. Ja, bei ein paar habe ich, glaube ich, auch vergessen, die Zettel umzudrehen. Das ist mir erst später eingefallen. Ist das alles? Okay. Bonusinhalte. Hallo.